BR 2018 Ich befinde mich hier in Köln beim Musical Saturday Night Fever. Das ist die Arena, wo das ganze stattfindet. Hier ist die Bühne und heute Abend werde ich persönlich hier auch eine kleine Rolle übernehmen. Das weiß das Publikum natürlich nicht. Und jetzt bin ich hier beim Proben und jetzt muss ich natürlich erstmal üben. Ich mache heute deine Rolle und jetzt müssen wir das natürlich angucken, wie das geht. Wie kann man Monty beschreiben? Clown, er mag da alle Frauen an. Achja, das ist ja für mich doch keine große Umstellung. Watch it, ich guck's mir an und dann übe ich ein bisschen. Well look at me, I'm the Disco Dark. Push, push, push. Muss ich auszusprechen? Push, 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 oh, oh. What do you do after the show? I mean like when the show, when it's finished? When it's finished? At night. No, no, no. I mean when the... Oh, when it ends. When it ends, yeah. I don't know, I think go to Berlin. Berlin? What is that with Köln? It's a Köln et Jod. What? Of the Köln et Jod fans, they say they'll say Berlin. Don't you like it? Don't you like it? It's a very nice city here. It's a very nice city and you want to go to Berlin? No, I like it in Cologne actually. Yes, but you said you want to go to Berlin. I'd like to go to Berlin. Yeah, but Cologne is a very nice city. Berlin is bigger. Yes, Berlin is bigger, yes, bigger, bigger, bigger. But Köln has here the ring. Yeah, but I can't work here anymore. The show is closing. I have to go somewhere where there is work. The Fast 11? What's that? Did you hear? The Fast 11? Did you do the Fast 11 thing? Didn't you do the Fast 11 thing? No, I... You want to go to Berlin? Hast du ne Blödschen Kappes? Oh, guck dir das an. Hier machen sich jetzt die Darsteller warm. Stretchen strecken. Angeber. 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 Ja, dann machen wir weiter. Komm. Und... Eins. Zwei. Was? Bei zwei hörst du schon auf? Mehr hast du nicht drauf? Oh, okay. Drei. Vier. Fünf. Dann komm, das ist alles was du drauf hast. Fünf Liegensturz. Komm, jetzt machen wir mal ein paar mehr. Fünf. I have to stretch. Come on, come on. Fünf. Sieben? No, six. Zehn schaffst du noch. Zehn schaffst du noch. Noch fünf, okay? Ich werd ein bisschen heiß gerade. Oh man. Wow. Hello my friend. Hi Rob. Hi, how you know my name? Okay, okay. She told me. Show me that. Can you... Unbelievable. How much did you have to train to get, you know, a beer stomach like this? Yeah, well see, this is what it looks like before. Yeah. Okay. This is after... This is great. How much do you have to do? I mean... Well actually, I haven't... You got bigger tits than Britney Spears. Let's compare the stomach. Okay. Wir machen... Bauchvergleich. Okay. One, two, three. You win, Daddy. I won! I won. Hello, my friend. Where are you from? Italy. Italy? Oh, you're from Italy? Ja. Ein bisschen an einem bisschen das Back in the Deutsche. Nein, nein, nein. A lecker das Back in the Deutsche? Nein, nein, nein. What is your role? What do you play? What do you play? Was spielen? Oh, Entschuldigung. Was ist das Spiel? Wer spielt jetzt grade? Und die singen alle, um die aufzuwärmen. Bella Signora Bisschen? Fass. Bella, was? Bella Signora. Bella Signora Gut, ne? Bella Signora Bella Signora Bella Signora Okay. So, jetzt gehen wir mal hier in die Maske. Hier wird gerade geschminkt für die Show und hier sind schon einige der Staub-Darsteller, der Staub-Hauptdarsteller. You know how you look like? You look a little bit like Kevin Keegan. You know Kevin Keegan? Kevin Keegan, mein also Freund. Kevin Keegan, als er beim HSV gespielt hat, sah exakt so aus. Auch die Klamotten. Guck mal hier. Das ist genau die Perücke, die der Gottschalk hat, nur im Braun. So, jetzt bin ich fertig in meiner Maske in der Rolle des Monty. Sieht doch 1a aus, oder? Da könnte ich doch glatt auch in dem neuen Musical Dönerfieber mitspielen. Krass, krass. Krass Fieber, krass Döner. Sehr gut. Oh, Baby! I love New York. I love East Side. I love West Side. And of course I love Central Park. Aber mein Lieblings-District ist... ...Downtown! Oh, komm, komm, let's go! So, komm! Psycho-Share's monster Disco-Schritt hier! Alles klar? Und fünf, sechs, sieben, acht! Went to a party the other night All the ladies are treating me right Move my feet to the disco beat Hau in the world, okay, keep my feet Okay, und second, komm, bewegen euch ganz ein bisschen Hüpft ihr nicht so tukig rum, wir sind ja hier nicht bei Brosis Disco, Disco-Duck Kommt, bewegt eure kleinen süßen Entenmärsche Ja, hier das Publikum auch, bewegt eure Entenmärsche Wo seid ihr? Kommt schon! Disco-Duck Danke! Disco-Duck Dankeschön! Dankeschön! Dankeschön!